Ja. Das ist das Boot, auf dem der kleine Junge drauf war, der wenig später am Strand totliegend in seinem roten Pullover um die Welt ging. Das war nicht im gleichen Boot, aber das war der gleiche Tag. Und als ich das gehört habe, habe ich gedacht, das könnte ich sein. Und habe ich mir einfach gedacht, jetzt ist sitzt er in ganz schöner Platz und jetzt freut er sich, also muss ich mich nicht traurig machen. Und habe ich mir gedacht, das wird weitergehen, also werde ich viele blöde Nachrichten hören.